Hallo zusammen, heute bin ich ganz alleine im Wald unterwegs. Ich habe mich heute mit dem Zug auf den Weg gemacht Richtung Thüringer Wald. Ich werde jetzt erstmal ein bisschen spazieren gehen und mir einen schönen Spot für heute Nacht suchen. Hier ist echt wieder sehr malerisch. Super weicher Moosboden. Heute Nacht soll es ein bisschen regnen, also werde ich meinen Tarp aufspannen. Ganz schlicht, ganz einfach, ein A-Frame bauen, meine Hängematte darunter klemmen und dann war's das schon. Und zack, da hängt das Gute. So sieht's